Unser tägliches Leben sieht so aus. Schnell und unbewusst. Und das jeden Tag. Dabei könnte es doch so aussehen. Langsam und bewusst. Aber das tut es nicht. Wir leben Tag für Tag das gleiche, routinierte Leben. Ein Leben, wo einem die Sachen plötzlich nicht mehr auffallen. Man schaut auf die Uhr und denkt sich plötzlich: „Oh, es ist schon 5 Uhr.“ Ein ganzer Tag vorbei und man schaut zurück und weiß gar nicht, was man eigentlich gemacht hat, dass es schon so spät ist. Wir machen die Sachen komplett unbewusst zum Teil. Wir merken gar nicht, dass wir dran sind. Dabei müssen wir doch genau das machen. Aktiv merken, was wir machen und wie wir das finden, weil nur so ist man sich wirklich der Zeit bewusst. Nur weil es eine Gewohnheit ist, heisst das noch lange noch nicht, dass man es nicht aktiv leben sollte. Wir brauchen weniger von dem in unserem Leben und mehr von dem. Weniger von dem und mehr von dem. Weniger von dem und mehr von dem. Die kleinen Sachen machen das Leben aus. Also sollten wir die auch aktiv erleben und geniessen. Das Schöne ist ja, wir haben jeden Tag aufs Neue die Möglichkeit, uns und unsere Wahrnehmung zu ändern. Die Frage ist einfach, wann wir uns ändern.